Oh, da tut mir leid. Oha. Хуй, блядь! А я нахую! Jawollo. Auf andere Namen den Wagen mieten. Ra! Ja, genau. Was ist das für ein Lied? Oh, jetzt habe ich da. Mir gehört jetzt. Was ist nicht gut? Ein Yasuo weniger auf der Welt. Aha. Ja, weil die ein andere Champion noch da immer im Low Level war. Schon. Ja, am Anfang hast du noch eine andere bis irgendwie Level 12 oder so, oder Level 10. Und dann kommen die normalen. Heiland, zack, jetzt du mal Farben! Oh. Nein! Du bist eher auf der toten Seite. Ich bin auf der Deadlier Seite, das, ja. Gut, 10 Champs sind okay dann. Level 6. Voll fies. Double Kill. Hat vorher getanzt, die müssen. Boah, da ist meine Form. Es ist einfach Weil er komisches redet über Gespräch. Penis und der andere redet über Essen. Nein, ich habe den Drachenlord gemeint. Ach so, okay. Wow, also mit dem hat glaub ich niemand gerechnet. Schmeißt euch die Flügel raus! Die Drache älteste Mensch. Nein, kennst du nicht, das ist nur ein Lohncall. Ah, logisch. Nein. Ich will jetzt dort rein. Tschüss, du kannst ja nicht so mit mir machen. Wir müssen scalen. Ja, aber look. Könnt ihr mir helfen oder sind ihr auf K oder so, hallo? Rennet! Ha! Got him. Aber ich muss sagen, der Echo. Der kann was. Ja. Der Yasu, der Nasus tut ein bisschen Autotag und cool. Und er verreckt dabei. Okay, bin ich genug schnell mit dem Fuß. Nein. Alter, fucking Brand hat. Brand. 10 hält wie ein Zehner. Ich bin einfach gut in dem Spiel. Und er hat irgendwas wollen. Ja, voll Krieg und Zerstörung, Alter. Hey. Holz. Krieg sagt mir nicht. Also, ein Power Spike. Du hast Ludenz. Marvin schon drei Items. Ja. Drei, Ult! Ja, aber doch nicht zu mir! Ja, du. Oh. So verkackt! Okay, jetzt. Jetzt, ja? Ja. Alter, der Marvin, Mann. Triple Kill! Sie hat den Knockout nicht hergebracht. Aber ich komme aufräumen, Cisco. Keine Angst. Hey, was solltet denn? Hey, du hast sie. Hä? Ja, ich weiß nicht. Der Ding hat geultet vorher. Also er hat nicht. Er hat nicht können ulten. Er hat nicht können ulten. Hey, Marvin, ich brauche Ich Hilfe. komm, ich komm. Oi! Oi, tschüss. Das hast du dumm gleich gemacht. Ja. Du bist so ein Blödmann. Ich bete. Ich weiß. Blöd, Mann. Oh, Nee. Er stinkt. Weißt du, bei mir aber fast geifert, also ja, er. Ich brauche mehr. Oh! Oh! Schade. Ich hab schlecht. Ah! Okay, er hat den geultet. Savage Shot gedacht. Da gehen wir noch rein, da gehen wir rein. Oh, okay. Ah. Die nennen mich auch den Bait. Ich chill am an der Angler dran. Der Master Bait. Nein, meine KDA! Master Bait, Alter. Ich bin 23-0 gsi. Ja, scheiße. 23 ist auch immer noch gut. Ein Scheiß. Immer noch 23 KDA. 23 1 geht einfach nicht. Romeo. Kannst gsi, ich muss bleiben und ich habe überlebt.